Avril Lavigne will zum dritten Mal heiraten. Die Poprock-Sängerin hat sich mit ihrem Freund, US-Rapper und Punker Mordzan verlobt. Das gab die 37-Jährige jetzt auf Instagram bekannt. Die Bilder zeigen, ihr Partner ging direkt vor dem Eiffelturm in Paris vor ihr auf die Knie. Auf Französisch schrieb Lavigne, wie sie auf die Frage alle Fragen geantwortet hat, übersetzt ja, ich liebe dich für immer. Ein paar Tage ist der Antrag dem Post zufolge schon her, am 27. März habe der 35-Jährige bereits um ihre Hand angehalten. Levine wurde schon zweimal von einem Punkrocker zum Altar geführt. Von 2006 bis 2010 war sie mit Derek Wibley von Sum 41 verheiratet. Danach ging sie mit Nickelback-Sänger Chad Kroger den Bund der Ehe ein. Die beiden waren von 2013 bis 2015 verheiratet. Mit Mordzan ist Avril Lavigne seit rund einem Jahr zusammen.